Hallo, grüße euch. Heute gibt es Stockbrot über dem Lagerfeuer. Ich werde das Feuer entfachen, dann werde ich den Teig zubereiten und der Teig wird ummantelt mit Speckstreifen. Was ich brauche, ist noch lauwarmes Wasser, und zwar eine Dreiviertel Tasse voll. Was wir brauchen: 500 Gramm Mehl, eine Dreiviertel Tasse voll lauwarmes Wasser, 2 Esslöffel Öl, 1 Teelöffel Zucker, 1 Teelöffel Salz. Dann brauchen wir ein Päckchen Trockenhefe und das war's. Die Trockenhefe wird mit lauwarmem Wasser vermengt. Dann kommt die zum Mehl. Dann kommen die anderen Zutaten dazu und dann wird es gerührt und geknetet. Und dann gibt es ein wunderbares Stockbrot. So, die Hefe, lauwarm Wasser. Der Rest vom Wasser kommt in das Mehl. Zucker und Salz. Trockenhefe. Die Trockenhefe dazu. Und jetzt wird geknetet. Dann lassen wir das Ganze eine halbe Stunde ziehen. Und dann wird es auf den Stock, den ich vorbereitet habe, aufgewickelt und mit Backstreifen überzogen. So, jetzt wird der Teig geknetet. Und geknetet und geknetet. Oh, der wird super. Das sehe ich schon. Jetzt muss er noch eine halbe Stunde ruhen. Und natürlich noch das Öl, das ist Sonnenblumenöl, habe ich dazu gemacht. Jetzt wird es richtig geschmeidig. Ja, wunderbar. So, wird das Ganze abgedeckt.
Die halbe Stunde ist rum. Schaut mal, wie der schön aufgegangen ist. Super. Jetzt wird er bearbeitet. So, jetzt wird er belegt mit Speckstreifen. Dann wird das abgeschnitten. So. Und das auch. Dann kommt das nächste. Das nächste Teil dazu. So. Und so. Und wieder das nächste. So wie es aussieht, gibt es eine volle Mahlzeit. So. Und abgeschnitten. Sehen wir auf. Na. Versuchen wir die Teile um den Stock zu wickeln. So. Einmal. So. Also ihr seht, es gibt eine Menge Zeug. Von 500 Gramm Mehl drücken wir etwas fest. Gibt also locker 2 so Stangen. So wie. Jetzt kommt es auf Lagerfeuer. So. Hitze. Ja. Jetzt müssen wir halt abwarten, wie lange das dauert. Schaut mal, ich habe eine Idee. Von dem restlichen Teig werde ich versuchen, ein kleines Brot zu backen. Einfach in die Glude hinein. Ja. Ja, es hat schon Farbe angenommen. Seht ihr? So, das sieht immer schon gut aus. Jetzt schauen wir mal nach dem Brot. Ja, unten. Hoppla, der Boden ist verbrannt. Ist etwas verbrannt, denke ich. Aber nicht so schlimm.
Na, geh raus. Das Brot. Der Boden ist etwas verbrannt. Gut. Ja. Und das Stockbrot sieht super aus. Klasse. Lassen wir noch 5 Minuten drauf und dann starten wir es mal an. Bin schon am Naschen. Das Brot hat geklappt mit dem Brot. Etwas dunkel, aber ist okay. Da habe ich jetzt gerade den kleinen Topf reingemacht. Mit Öl habe ich es eingerieben und der restliche Teig drauf gemacht. So, und jetzt gehen wir mal an das Stockbrot. Hier ist es noch etwas teigig, der Anfang, aber hier ist okay. Ja, super. Klasse. Richtig klasse. So sieht das Ganze aus. Mit Speck. Das werde ich jetzt verputzen. Liebe Leute. Wie immer. Tschüss. Hat mich gefreut. Bis zum nächsten Mal. Ciao.